Der Erlkönig von Johann Wolfgang von Goethe Wer reitet so spät durch Nacht und Wind, es ist der Vater mit seinem Kind. Er hat den Knaben wohl in dem Arm, er fasst ihn sicher, er hält ihn warm. Mein Sohn, was bürgst du so bang dein Gesicht? Siehst Vater, du den Erlkönig nicht? Den Erlenkönig mit Krone und Schweif, mein Sohn, es ist ein Nebelstreif. Du liebes Kind, komm geh mit mir, gar schöne Spiele spiel ich mit dir. Manch bunte Blumen sind an dem Strand, meine Mutter hat manch gülden Gewand. Mein Vater, mein Vater, und hörst du nicht, was Erlenkönig mir leise verspricht? Sei ruhig, bleib ruhig, mein Kind, in dürren Blättern säuselt der Wind. Willst feiner Knabe, du mit mir gehen? Meine Töchter sollen dich warten schön. Meine Töchter führen die nächtlichen Reihen und wiegen und tanzen und singen dich ein. Mein Vater, mein Vater, und siehst du nicht dort, Erlenkönigs Töchter am düsteren Ort. Mein Sohn, mein Sohn, ich sehe es genau, es scheinen die alten Weiden so grau. Ich liebe dich, mich reizt deine schöne Gestalt, und bist du nicht willig, so brauche ich Gewalt. Mein Vater, mein Vater, jetzt fasst er mich an, Erlkönig hat mir Leids getan. Dem Vater Grausitz, er reitet geschwind, er hält in den Armen das ächzende Kind, erreicht den Hof mit Mühe und Not, in seinen Armen das Kind war tot. Erlkönig by Johann Wolfgang von Goethe Translation by Edgar Alfred Boring Who rides there so late, through the night dark and drear, The Father is, with his infant so dear, He holdeth the boy, tightly clasp in his arm, He holdeth him safely, he keepeth him warm. My Son, wherefore seekst thou thy face dost to hide? Look, Father, the Earl King is close by our side. Dost see not the Earl King, with crown and with train? My Son, tis the mist, rising over the plain. O come, thou dear infant, O come thou with me, For many a game I will play there with thee. On my strand lovely flowers with blossom unfold, My mother shall grace thee with garments of gold. My Father, my Father, and thus thou not hear, The words of the Earl King now breathes in mine ear. Be calm, dearest child, tis thy fancy deceives, Tis the sad wind that sighs through the withering leaves. Wilt go then, dear infant, wilt go with me there, My daughters shall tend thee with sisterly care, My daughters by night their glad festival keep, They'll dance thee, and rock thee, and sing thee to sleep. My Father, my Father, and thus thou not see, How the Earl King his daughters has brought here for me? My Darling, my Darling, I see it aright, Tis the aged grey willows deceiving thy sight. I love thee, I am charmed by thy beauty, dear boy, And if thwart unwilling, then I'll force employ. My Father, my Father, he seizes me fast, For sorely the Earl King has heard me at last. The Father now gallops, with terror half-wind, He grasps in his arm the pure, chattering child, He reaches his countryyard with toil and with dread, The child in his arms finds he motionless, dead.